السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In meiner letzten Ansprache habe ich über Hazrat Ammar berichtet. Es gibt einige andere Überlieferungen über ihn, die ich hier vorlegen werde. Hazrat Hassan radiallahu anhu überliefert, dass Hazrat Amr bin Maas sagte, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam denjenigen bis zu seinem Todestage liebte, und es kann nicht sein, dass er bestraft wird von Gott. Und die Leute fragten, wer war das, den der heilige Prophet liebte? Und das war Hazrat Hassan. Und Hazrat Amr bin As sagte, Gott weiß besser, ob er mich liebte oder nur mein Herz beruhigte. Aber wir sehen, dass der heilige Prophet ihn sehr liebte. Und wer war das? Hazrat Amr bin As sagte, Ammar bin Yasir. Das war der Mann, den der heilige Prophet sehr liebte und immer liebte. Und die Menschen fragten, als sie das hörten, bei der Schlacht von Siffin habt ihr ihn doch umgebracht. Auf der Seite von Amir Muawiyah. Er sagte, ja, bei Allah, wir haben ihn getötet. In einer anderen Überlieferung heißt es, über zwei Leute bin ich Zeuge, dass der heilige Prophet ihn bis zu seinem Tode liebte. Das war Abdullah bin Mas'ud und Ammar. Amr bin Hazm überliefert von seinem Vater, als Hazrat Ammar bin Yasir den Märtyrertod starb, so kam er zu Amr bin As und sagte, Ammar wurde ums Leben gebracht, und ich habe gehört, dass der heilige Prophet sagte, und Hazrat Amr wurde sehr unruhig und ging zu Muawiyah. Muawiyah sagte, was ist los? Der heilige Hazrat Ammar bin Yasir wurde ums Leben gebracht. Darauf fragte Muawiyah, so was ist dabei? Hazrat Amr sagte, der heilige Prophet sagte, die Rebellen werden ihn töten. Hazrat
Ali und seine Gefährten haben ihn töten lassen, hat er gesagt. Hazrat Amr bin As war ein guter, hatte sich Sorgen gemacht, aber Amir Muawiyah nahm das nicht so wichtig. Die Gefährten waren sehr besorgt, wenn sie irgendeine Überlieferung bekamen oder wenn der heilige Prophet irgendetwas vorausgesagt hatte. Hazrat Aisha sagte über Hazrat Ammar, dass er von Kopf bis Fuß voll des Glaubens war. Hazrat Rubab kam zu Hazrat Umar und Hazrat Umar sagte, es kommt näher zu mir und Sie haben die Berechtigung, hier in meiner Nähe zu sitzen, außer Ammar. Und er zeigte dann die Wunden, die Narben auf seinem Rücken, die er bei der Verfolgung durch die Muschrikin bekam. Und dann sagte er über Hazrat Ammar, dass er sehr gelitten hatte. In einer Überlieferung über Hazrat Ammar, über Hazrat Alis Märtyrertum, Hazrat Ammar bin Yasir überliefert, dass einmal während einer Ghazwa war er wir sahen da Leute von Bani Mutlas, die in ihren Gärten arbeiteten. Wir gingen zu ihnen, um zu sehen, wie sie arbeiten. Als wir in ihrer Nähe waren, haben wir sie beobachtet und dann schliefen wir ein. Und dann kamen wir zurück und legten uns im Garten auf Staub oder auf den Boden hin. Der heilige Prophet kam und weckte uns und er hatte unsere Füße bewegt. An dem Tag sagte der heilige Prophet zu Ali, Abu Turab, du bist Mann des Staubs, du bist der mit dem Staub. Soll ich dir über 2 Leute berichten, die sehr unglücklich sind unter den Menschen? Der heilige Prophet sagte, einmal der aus Samud, die Sehnen der Stute, und dann der zweite, der dich angreifen wird. Abu Majlis sagt, einmal betete Ammar bin Yasir ein kurzes Gebet. Als er befragt wurde, sagte er, ich habe so gebetet, genauso wie der heilige Prophet. Es gibt auch eine Überlieferung, dass einmal Hazrat Ammar bin Yasir unser Gebet leitete und ein sehr kurzes Gebet. Und er wurde danach befragt und er sagte, hat er nicht alle Gebetshaltungen vorgenommen? Und dann sagte er, der heilige Prophet pflegte auch so zu beten. Es gibt ein Gebet. Es ist ein langes arabisches Gebet, das wird vorgelesen und wird gleich übersetzt.
Und O Allah, du kennst das Verborgene, du hast die Allmacht. Lass mich lebendig sein, bis es gut ist für mich, und lass mich sterben in dem Augenblick, wenn der Tod für mich gut ist. Ich erbitte deine Furcht und gib mir die Kraft, die Wahrheit zu sagen, und dass ich bei Reichtum und Armut den mittleren Weg gehe. Ich bitte die Begegnung mit dir und ich suche Zuflucht bei dir. O Allah, gib mir schönen Glauben und mach uns zu einem Leitbild für die Menschen, die geleitet werden. Es gibt auch überliefert, dass Ammar bin Yasser jeden Freitag Surah Yasin rezitierte. Jemand beschwerte sich über Ammar bei Hazrat Umar. Hazrat Ammar hörte das. Er erhob seine Hände zum Gebet. O Allah, wenn er Lüge über mich erzählt hat, so möge er in der Welt Reichtum erlangen, aber im Jenseits Einschränkung. Ammar bin Yasser war sehr ruhig und sprach sehr wenig, und er sagte, ich bitte um Gottes Zuflucht vor Prüfungen, vor Unfrieden oder vor Unheil. Wenn Nabi sagt, als ich nach Medina kam und ich betete zu Gott, er möge mir die Gesellschaft eines Rechtschaffenen gewähren, und Hazrat Abu Huraira war also mein Begleiter. Hazrat Abu Huraira fragte, wer bist du? Er sagte, ich komme aus Kufa. Ich bin gekommen, um Wissen und Rechtschaffenheit zu erlangen. Hazrat Abu Huraira sagte, Saad bin Abi Waqas, dessen Gebete angenommen werden, oder Abdullah bin Mas'ud, Hazrat Huzaifa bin Yaman, Hazrat Ammar bin Yasser, über den es heißt, dass der heilige Prophet sagte, Gott hat ihn bewahrt vor dem Satan und er hat das Wissen vom Evangelium und Koran. Wenn diese Menschen da sind, warum gehst du nicht zu ihnen? Muhammad bin Ali bin Hanfiya überliefert, dass Ammar bin Yasser einmal zum heiligen Propheten kam. Der heilige Prophet war erkrankt. Der heilige Prophet sagte zu Ammar, soll ich dir etwas sagen, was Gabriel mir eröffnet hat? Der Erzengel Gabriel hat dem heiligen Propheten ein Gebet gelehrt, das lautet, ich beginne mit dem Namen Allahs ein Gebet für die Heilung von Krankheiten, und möge Allah dich heilen von allen Krankheiten. Es wird überliefert, Hazrat Ammar und Hazrat Salman die Welt sucht nach ihnen, möchte gerne mit ihnen sein. Hazrat Huzaifa überliefert, einmal waren wir beim heiligen Propheten. Ich weiß nicht,
wie lange ich unter euch bleiben werde, dann folgt nach mir denjenigen. Und er zeigte auf Ammar und sagte, und was Ibn Masud sagte, folgt dem. Über Hazrat Ammar wurde erwähnt, letzte Woche, dass er irregeleitet wurde von Unruhestiftern. Hazrat Usmani ihn geschickt hatte, zu Nachforschungen anzustellen. Und er konnte die Forschung oder Nachforschungen nicht richtig anstellen. Hazrat der zweite Kalif schreibt darüber, als diesen Streit gab gegen Hazrat Usman, dass der Grund dafür war, weil die nicht richtig erzogen waren und sie nicht im Zentrum, also ins Markas kamen. Sie hatten sehr wenig Wissen von Koran und von Religion. Deswegen hat er der Gemeinde ans Herz gelegt, das sollte euch eine Lehre sein. Deswegen lernt den Koran und habt Kontakt mit Markas und erlernt die Religion, damit ihr, wenn es in der Jamaat eine Unruhe gibt, solches Unheil gibt, dass ihr bewahrt werdet davor. Das sollten wir alles immer uns vor Augen behalten, dass jeder ins Zentrum, sie können keine persönliche Beziehung so aufrechterhalten, das kann nicht jeder, aber Wissen über Religion zu erlangen und Koran zu erlangen, ist jedem möglich. Und in dieser Zeit hat Gott durch MTA ein solches Mittel an die Hand gegeben, mit dem, wenn wir wollen, religiöses Wissen uns aneignen können. Es gibt Sendungen über Koran und über Hadith und es gibt Ansprachen, durch die eine Beziehung mit dem Khilafat entsteht. Zumindest in dieser Hinsicht können wir uns und unsere Generationen mit Gutes für sie sorgen, und das bewahrt uns vor schlimmen Folgen und erweitert unser religiöses Wissen. Die Mitglieder sollten hier sehr aufmerksam sein. MTA haben sie hier als ein Mittel des Wissens, und damit, sie sollten da die Sendungen des MTA regelmäßig sich anschauen. Ein Sahabi, Abdul Munzir, ich werde auch über ihn sprechen. Hazrat Abu Lubaba gibt es Differenz über seinen Namen. Manche sagen, er hieß Bashir und andere sagen, er hieß Rafa. Allama Zamakhshari sagt, er hieß Marwan. Er kam von den Ansar und nahm an der Bet Uqba teil. Als der heilige Prophet Abdullah bin Maktum zum Amir ernannte und 36 Meilen von Medina entfernt, dachte der heilige Prophet, er ist blind und es sollte Medina also beschützt sein.
Deswegen ernannte er Abu Lubaba zum Amir von Medina und schickte er zurück. Und der andere Herr sollte nur Gebete leiten, aber die Organisation, die sollte in der Hand von Abu Lubaba sein. Und er ging zurück auf dem halben Wege. Und Ibn Ishaq schreibt, und in der Kriegsgüter, da hat er Anteil gehabt daran. Einmal waren sie unterwegs mit dem heiligen Propheten und abwechselnd ritten sie auf einem Kamel und Hazrat Ali und Hazrat Lubaba bestanden darauf oder insistierten, dass sie nicht auf dem Kamel reiten möchten, sondern der heilige Prophet möge das tun, aber der heilige Prophet bestand darauf, dass sie abwechselnd reiten. Hazrat Zaid bin Harisa wurde geschickt mit der Fronbotschaft an die Medinenser. Als er kam, sagte er laut, die beiden Söhne von Rabia, Utba und Sheba, beide Söhne von Hajjaj, Abu Jahl und Bakhtari, Rabah bin al-Aswad, Umayyah bin Khalf, wurden alle getötet. Suhail bin Amr und viele wurden gefangen genommen. Die Menschen glaubten nicht daran, was Herr Zaid sagte, und sie sagten, er hat die Schlacht verloren und sie sind aufgebracht über ihre Niederlage und deswegen erzählen sie die Lügen. Und das waren die Heuchler und die Leugner haben so gedacht. Sie sagten zu Samar bin Zaid, alle eure Führer sind getötet. Einer sagte zu Lubaba, eure Gefährte sind so zerstreut, dass sie nie zusammenkommen werden. Und der heilige Prophet und seine Gefährten, die führenden Gefährten, sind getötet. Die Gegner sagten, der Zaid weiß nicht, was er sagt, und er hat eine Niederlage erlitten. Er sagte, Gott wird euch Lügen strafen. Und auch die Juden sagten, dass Zaid verloren hat. Ich fragte meinen Vater, was sie sagen, ob das die Wahrheit ist. Hazrat Zaid sagte, oh mein Sohn, bei Gott, was ich sage, ist Wahrheit. Hazrat Usama sagt, das stärkte mein Herz. Hazrat Abu Baba war sehr einfach und liebte den heiligen Propheten, und das wird in dieser Begebenheit berichtet. Der heilige Prophet kam zurück von der Schlacht der Graben. So bekam er eine Vision, solange die Entscheidung über den Verrat durch Banu Qurayza entschieden ist, sollte der heilige Prophet die Waffen nicht ablegen. Also sie wurden danach befragt und sie wurden belagert, und sie waren erstmal sehr hochmütig und dachten, diese Belagerung kann ihnen nicht anhaben. Und sie berieten sich und sie schlugen vor, so sollte ein Muslim, der Beziehung mit uns hat,
und der einfacher Natur ist, sollten wir einladen und sollten versuchen zu erfahren, was die Absicht des heiligen Propheten sei, damit sie ihre Vorgehensweise festlegen können. Also sie baten Abu Lubaba bin Munzir Ansari sollte in ihre Festung kommen. Also Abu Lubaba dürfte in die Festung gehen. Die Führer von Banu Qurayza, wenn er kommt, alle jüdischen Frauen und Kinder sollten weinend und schreiend ihn umgeben und versuchen, ihn zu beeinflussen über ihre Schwierigkeiten. Und Abu Lubaba war beeindruckt. Also fragten sie ihn, sollen wir unsere Festung verlassen? Und er zeigte mit seiner Hand auf den Nacken oder auf den Hals, dass sie getötet werden. Er kam dann von dort in die Moschee des heiligen Propheten und er hat sich selbst gefesselt. Und er sagte, das ist meine Strafe und solange Allah meine Reue annimmt, werde ich so gefesselt sein. Alles, was ich da getan habe, das erfuhr der heilige Prophet und der heilige Prophet sagte, lasst ihn gehen. Gott wird befehlen über ihn. Wenn es zu mir gekommen wäre, hätte ich ihn vergeben. Er kam aber nicht zu mir. So, wenn er gehen will, dann so lass ihn gehen. Und er war 15 Tage lang in dieser Schwierigkeit und dann sah er im Traum, und ich erinnerte mich an diesen Traum, dass wir den Banu Qurayza belagert haben und ich bin in einem übelriechenden Schlamm und ich wäre umgekommen beinahe von diesem Schlamm. Und dann sah ich, dass ich duschte, badete und dann war ich rein und dann nahm ich Wohlgeruch wahr, ein Duft wahr. Und er fragte nach der Bedeutung dieses Traums. Abu Bakr erklärte ihm, dass er ein Leid erfahren wird und wird er von dem Leid befreit werden später. Er sagte, er erinnerte sich an die Worte von Abu Bakr und war der Hoffnung. Hazrat Salma überliefert, dass Abu Lubaba der heilige Prophet war bei mir, als diese Offenbarung kam, dass Abu Lubaba verziehen worden ist und der heilige Prophet lachte und ich fragte den heiligen Propheten, warum lachen Sie? Der heilige Prophet sagte, Abu Lubabas Reue wurde angenommen. Ich fragte, O Prophet, soll ich ihn informieren? Der heilige Prophet sagte, wenn du willst, soll das tun. Und dann sagte ich von der Tür, O Abu Lubaba, freue dich, Allah hat dir Gnade erwiesen. Und die Menschen haben ihn frei gemacht oder wollten ihn frei fesseln. Und als der heilige Prophet zum Fajr-Gebet kam, so hat er mit seiner eigenen Hand Abu Lubaba von den Fesseln befreit. Er sagte, ich habe einen Fehler gemacht, deswegen verlasse ich dieses Haus und ich gebe meinen
Vermögen an Gott und an den Propheten als Spende, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nur 1/3 deines Vermögens wird als Spende angenommen. Der Hazrat Khalifatul Masih Sani, der zweite Khalif, hat darüber auch berichtet. Er schreibt, es ging um die Angelegenheit von Banu Qurayza, aber die Situation war nicht so, dass man nachlässig sein dürfte. Der heilige Prophet sagte zu den Gefährten, ruht euch nicht aus, sondern geht zu den Festungen von Banu Qurayza. Und dann schickte er zu Banu Qurayza, warum sie den Verrat begangen haben und den Vertrag, die waren aber zeigten keine Reue. Sie beschimpften ihn, also den Gesandten, und sie beschimpften den heiligen Propheten und die Frauen aus der Familie des Propheten. Und er sagte, wir hatten keinen Vertrag mit dem heiligen Propheten. Hazrat Ali kam mit dieser Antwort zurück. Der heilige Prophet ging damals zu den Festungen oder zu der Festung dieses Stamms, und da sie beschimpften über den heiligen Propheten, deswegen sagte Hazrat Ali, o heiliger Prophet, gehen Sie nicht zu dieser Festung, wir werden kämpfen. Aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich weiß, dass sie schimpfen, aber du willst nicht, dass ich diese Beschimpfungen höre. Der Hazrat Ali sagte, ja, so ist es. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn sie schimpfen, so, der Moses war ihr eigener Prophet und dem haben sie auch Leid zugefügt, noch mehr Leid zugefügt. Die haben sich in ihrer Festung verschanzt und haben die Muslime angegriffen, und ihre Frauen beteiligten sich auch an der Schlacht. Es waren muslimische, die an der Mauer saßen, und ein Stein wurde von einer Frau nach unten geworfen, und so wurde dieser Muslim getötet. Sie äußerten den Wunsch dann, dass sie Abu Lubaba Ansari zu ihnen geschickt werden, damit sie sich beraten können. Der heilige Prophet schickte Abu Lubaba. Die Juden fragten ihn, diese Forderung des heiligen Propheten, ihr sollt die Entscheidung mir überlassen und die Waffen niederlegen. Abu Lubaba sagte, ihr sollt diese Entscheidung akzeptieren, und hat aber angedeutet, ihr werdet getötet werden. Der heilige Prophet hatte keine Entscheidung gezeigt oder angedeutet. Abu Lubaba hat ohne nachzudenken mit einem Zeichen oder mit einem Wink angezeigt, dass sie getötet werden. Die Folge war, so lehnten sie es ab, Frieden zu schließen, also die Juden. Wenn sie die Entscheidung des heiligen Propheten akzeptiert hätten, wären sie nur bestraft, dass sie aus Medina, dass sie Medina verlassen müssten. Aber sie haben gesagt, sie sind nicht bereit, die Entscheidung des heiligen Propheten zu akzeptieren, und sie wollten die Entscheidung von Sa'd bin Muaz akzeptieren. Und damals gab es Streit unter den Juden. Sie sagten, wir haben den Vertrag gebrochen, Verrat begangen, und sie haben den Islam angenommen. Sadi, der war ein Führer dieses Stammes, beschimpfte seine Leute, ihr habt den Vertrag gebrochen, entweder müsst ihr den Islam annehmen oder die Jizya annehmen. Sie sagten,
wir werden weder den Islam annehmen und noch werden wir die Jizya zahlen und wir wollen lieber getötet werden. Darauf sagte er, ich befreie mich oder spreche mich los von euch. Als er aus der Festung herauskam, so war eine Gruppe von muslimischen Kämpfern, haben ihn gesehen und fragten ihn, wer er ist. Er sagte, ich bin dieser Mann. Und sie sagten, der Mann sagte zu ihm, du kannst im Frieden gehen, und er betete zu Gott, möge Allah ihm die Kraft geben, die Fehler anderer zu bedecken. Und deswegen hat man ihn gehen lassen. Und dann betete er auch, möge Allah ihm die Kraft geben, immer solche guten Taten zu verrichten. Also so wurde dieser vom heiligen Propheten gelobt für diese Tat. Es wird berichtet oder überliefert, dass der heilige Prophet ungerecht wäre, aber sie waren selbst verantwortlich. Sie haben nicht die Entscheidung des heiligen Propheten akzeptiert, sondern die Entscheidung eines anderen Führers. Und so wurde die Entscheidung entsprechend ihres Buches, ihres Gesetzes getroffen. Und deswegen Ibn Sa'd schreibt in einer Überlieferung, dass während der Schlacht von Qainqa dass er die Hazrat Lubaba als Stellvertreter des heiligen Propheten diente. Er hatte die Fahne des Stamms von Ansar getragen und hat an der Schlacht teilgenommen. Über seinen Tod wird berichtet, Hazrat Abu Lubaba starb in der Zeit von Hazrat Ali und manche sagen in der Zeit von Hazrat Usman. Es wird auch gesagt, dass er selbst nach 50 Hijra lebte. Sayyid bin Husayb überliefert, dass Abu Lubaba sagte, der heilige Prophet sallam, am Freitag für den Regen betete und er sagte, O Allah, sende Regen für uns nieder. Und er sagte das dreimal. Hazrat Lubaba stand auf und sagte, O Prophet Allahs, wir haben Frucht. Und es gab keine Wolke im Himmel. Und der heilige Prophet betete, nach dem Gebet kamen die Wolken und es begann zu regnen. Und der heilige Prophet betete oder leitete das Gebet. O Abu Lubaba, bei Gott, dieses Regen würde nicht aufhören, solange du nicht den Kanal von deinem Feld absperren wirst. Und er hat den Kanal von seinem Feld abgesperrt, und weil die Menschen ihn dazu aufforderten, hat er das getan. Es kamen Leute zum heiligen Propheten, sie fragten, O Abu Lubaba, was hast du? Er sagte, O Prophet, ich habe meinen Enkel, er ist sehr schwach. Der heilige Prophet nahm das Kind und betete für das Kind. Durch den Segen des Gebets, als er Erwachsener war, war er der längste, weil der größte.
Mit der Enkelin von Hazrat Ali wurde er verheiratet. Das Haus von Abu Lubaba war sehr weit entfernt und von bin Jabr. Sie kamen, um Asr mit dem heiligen Propheten zu beten. Das war die Lebenslage oder die Situation der Sahaba, ihre Biografie. Nach dem Jumma werde ich 2 Janaza leiten, ein Janaza Hazir und Janaza Ghaib ist von Qazi Shaban Ahmad Sahib Shahid. Er war aus Lahore. Er war Sohn von Muhammad Salman Sahib. Er war 47 Jahre alt. Am 25. Juni 2018 drangen Gegner in sein Haus ein und erschossen ihn. Die 2 Leute, die ihr Gesicht bedeckten, betraten ein in sein Haus. Er war in einem Zimmer. Die Ehefrau war im WC. Als sie rauskam, sie bedrohten die Frau mit der Pistole und brachten sie in ein anderes Zimmer. Der andere schoss 3-mal auf Qazi Sahib und er starb auf der Stelle. Der Märtyrer hatte 2001 über einen Freund Beit gemacht, er war in die Gemeinde eingetreten. Er kam aus Kaschmir und 2001 kam er in dieses Viertel und lebte auch in Township Lahore. Herr Shaban leitete eine Schule für Behinderten und seine Wohnung war oberhalb der Schule im ersten Stock und das Haus wurde oder die Schule wurde repariert und so konnten sie sich diese Angreifer verstecken und dann in sein Haus eindringen. Er war ein sehr guter Mensch, ein rechtschaffener Mensch und zeigte tiefe Liebe und Verbundenheit mit dem Khilafat. Er verfolgte die Sendungen von MTA und ermahnte auch seine Kinder dazu und nahm teil an den Spenden und reparierte die Dish-Antenne, also diese Satellitenschüssel kostenlos. Die Familie, er war also ein Beigetretener und seine Familienangehörigen waren gegen seinen Beitritt und sich warfen ihm vor. Und einer versuchte, also ein Verwandter, das war der Bruder der Ehefrau und er sagte zu seiner Schwester, dass deine Ehe ungültig geworden sei, du sollst mit mir kommen. Und die Frau sagte, ich bin auch beigetreten und ich bin Ahmadi Muslima. Er bekam Drohungen und das machte ihn sehr unruhig und war schweigsam seit einiger Zeit und verließ das Haus selten. Er sagte zu seiner Frau, wenn mir was passieren sollte, dann informiere den Präsidenten zuallererst. Und die Frau hat dann den Präsidenten angerufen und informiert. Sie war sehr standhaft. Die Nicht-Ahmadi-Verwandten waren auch da und die Ahmadis haben das Janaza-Gebet geleitet und haben ihn begraben.
Die Verwandten kamen auch in die Moschee, aber beteten nicht sein Janaza. Sie gingen auch bis zum Friedhof. Zu den Hinterbliebenen gehört die Ehefrau und Töchter, 3 Töchter. Alle 3 haben Polio und deswegen sind etwas gehbehindert oder haben Schwierigkeiten beim Gehen, und möge Allah sie unterstützen und mit ihnen sein. Das zweite Janaza ist von Amtul Hai Begum Sahiba, Tochter von Sayyid Muhammad Ghaus. Sie ist mit über 100 Jahren vor einigen Tagen verstorben. Der Vater hatte 2 Besonderheiten. Eines, er war kein Sahabi, aber Hazrat Khalifa Sani, der zweite Khalif, hat die Erlaubnis gegeben, ihn unter den Sahaba begraben zu lassen. Und in Ashab Ahmad wird berichtet, dass Sayyid Muhammad Ghaus ist der erste Glückliche, dass sein Janaza dort verrichtet wurde, wo der heilige Körper des verheißenen Messias nach seinem Tod aufbewahrt wurde. Und das wurde auch von einem Herrn mit lauter Stimme bezeugt. Hazrat Khalifatul Masih Sani wurde Wali auf den Wunsch ihres Vaters, und er hat selbst diese Eheschließung verkündet. Also Hazrat Muslim, der zweite Kalif, hat das selbst getan. Und bei dieser Eheschließung hat er die Aufrichtigkeit vor Augen gehalten. Und ich hatte ihn gebeten oder aufgefordert, dass er einen Ehemann für seine Tochter aus Hyderabad suchen sollte, aber er hat jemand aus Qadian oder Punjab bevorzugt. Die Familie von Sayyid Sahib ist sehr aufrichtige Familie, und wir haben Familienbeziehungen, und sein Sohn hat eine Freundschaft mit mir, und wir haben enge Beziehung, und wir nehmen teil an unserer Freude und Leid. Und die Eheschließung der Tochter wurde verkündet von Hazrat Muslim Maud, vom zweiten Kalifen, und er selbst ist zum Wali, also zum Bevollmächtigten oder zum Vertreter der Tochter benannt worden. Und sie war eine sehr aufrichtige Frau, und sie war sehr alt, aber trotzdem kam sie mich besuchen und zeigte sehr viel Aufrichtigkeit, war eine sehr aufrichtige Frau und war eine Musia. 2 Töchter und 2 Söhne gehören zu den Hinterbliebenen und viele Enkelkinder. Ein Enkelkind ist hier bei Khudam al-Ahmadiyya. Möge Allah ihre Stellung erhöhen und mögen ihre Nachkommen enge Beziehungen mit dem Khilafat unterhalten und pflegen. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر